Hallo Leute, ich bin's Christian und heute gibt es wieder ein kleines Adventure. Ich bin gerade in Schweden unterwegs mit Ewald und mit Matti. Wir haben hier so ein traumhaftes Camp bezogen. Wir sind am Immeln gerade und es gibt hier so eine kleine geile Insel, wo auf der Westseite Wasser ist und vielleicht kann man es sehen, auf der Ostseite Wasser. Dazwischen ist so eine kleine Landzunge und da residieren wir drauf und am Ende der Landzunge verbreitert es sich nochmal zu so einer kleinen Halbinsel und da ist unser Lagerfeuercamp und so. Also wirklich richtig, richtig geil. Man sieht es vielleicht auch schon, ich bin schon so ein bisschen abgekämpft und dreckig. Wir sind schon ein paar Tage draußen. Aber heute will ich mich auf jeden Fall einmal absetzen, will einmal alleine los, will alleine raus, mir irgendwie einen kleinen gemütlichen Spot suchen. Und zwar auf der Westseite so, dass ich den Sonnenuntergang heute Abend sehe und ein bisschen runterkommen, mir was zu essen machen, ein bisschen was ausprobieren und so weiter. Ja, und zum Schluss vom Video gibt es noch ein kleines lustiges Feature. Und ich würde sagen, starten wir rein. Viel Spaß beim Zuschauen. Da vorne ist auch mal noch so eine kleine Insel. Ich war gestern auch schon drauf. Man kann da jetzt nicht direkt campen. Ich dachte eigentlich, vielleicht verbringe ich eine Nacht auf dieser Insel, aber da ist wirklich gar nichts und alles nur dicht bewachsen mit irgendeinem Zeug. Deswegen latsche ich jetzt einfach noch mal ein bisschen weiter. Gehen wir mal ans Ufer. Gucken wir mal ein bisschen raus. Oh, sieht das hier aus. Es ist einfach richtig geil. Es ist nichts in Schweden. Es ist super dünn besiedelt und ja, man hat einfach seine Freiheit. Das hier ist vielleicht schon eine ganz gute Stelle für die Hängematte. Bin ich direkt am Wasser. Hier haben wir auch noch mal so eine Stelle, wo ich die Hängematte vielleicht spannen könnte. Na, der kleine Baum da ist ein bisschen im Weg. Aber die hier merke ich mir. Ich gucke mal noch ein bisschen weiter und dann werde ich hier irgendwo gleich aufbauen. Ich habe was gefunden und zwar Blaubeeren. Und zwar richtig viele Blaubeeren. Zwar nicht so üppig gewachsen und bewachsen, aber und hier ist nämlich alles voll. Krass, ne? Ich habe es selbst nicht geglaubt, aber Schweden ist zwischen 15 und 20% der Fläche mit Blaubeeren bewachsen. 15 bis 20% der Fläche in Schweden sind Blaubeeren. Das ist abgefahren. Es gibt im Prinzip überall Blaubeeren. Und ich wette, wenn man noch so ein paar Wochen wartet und hier ein bisschen größer werden, dann kannst du hier richtig ernten. Eigentlich müsste ich mir mal irgendwie so einen Bärenkamm irgendwie besorgen oder kaufen oder bauen oder was weiß ich was. Ich habe da Videos von gesehen, das ist einfach unfassbar. Mit so einem Bärenkamm, das sind so Klauen, da geht man einfach so durch die Büsche und holt da innerhalb von Minuten kiloweise Blaubeeren aus solchen Büschen. Da muss man dann nicht mit der Hand zupfen. Ja, vielleicht kann man sowas bauen. Vielleicht ein ganz cooler Survival-Tipp. Okay, ich glaube, ich habe meinen Spot für heute Nacht gefunden. Und zwar ist das hier. Sieht ein bisschen unwegig aus, aber ich habe ja eine Hängematte. Dann werde ich an diesen Baum gehen und da hinten an den Baum. Hier habe ich so ein altes Todesteil, was auch nicht mehr lange steht. Ich glaube, den werde ich einfach mal ein bisschen kürzen, vielleicht da oben, damit er mir heute Nacht nicht aufs Tarp fällt. Ja, es wird gerade schon ein bisschen windig. Ich glaube, für heute ist auch ordentlich Sturm und Wind angesagt. Und heute Nacht soll es sogar, glaube ich, ein bisschen regnen. Mal schauen. Kann eigentlich nicht viel passieren, außer dass die Nacht so ein bisschen stürmisch wird und man in der Hängematte hin und her geschaukelt wird. Hier so ein kleiner Stein. Ich glaube, auf diesem Stein mache ich nachher ein Lagerfeuer. Ich habe noch mal geguckt, hier am Immeln ist keine Waldbrandgefahr und es gibt ja immer so Firebands in Schweden, dass man eben ja, zu gewissen Jahreszeiten tatsächlich in manchen Gebieten kein Lagerfeuer machen darf. Hier ist alles grün, hier ist alles safe. Hier kann ich ein Lagerfeuer machen. Ich muss es nicht unbedingt auf dem Stein machen, aber es bietet sich hier gerade an, weil das ist ansonsten hier voll der Hang. Dann werde ich da nachher Lagerfeuer machen. Ich muss tatsächlich auch ein Lagerfeuer machen, weil ich habe jetzt keine Gaskartusche oder sowas mit. Also gekocht wird überm Feuer oder am Feuer. Nochmal Blick raus. Hört ihr das?
Ich auch nicht. Machen wir mal ein kurzes Loadout. Was habe ich alles mit? Mein Medikit. Eine sehr rustikal eingepackte Baumarktsäge. Das ist, glaube ich, so ein Vlies für Beete. Ich habe nichts anderes gefunden. Hält. Mein sehr schlecht eingepacktes Tarp. Hängematte. GoPro-Kram. Topf. Paracord, Kopflampe. Handschuhe. Zahnbürste. Feuerstahl. Das ist so meine Ausrüstung. Und dann noch ein bisschen was zu essen. Ja, alles klar. Dann fange ich mal an. Es wachsen, sehe ich gerade, Blaubeeren unter meiner Hängematte. Am Hang. Ich schlafe über einem Blaubeerfeld. Da kann man in der Hängematte liegen und sich Beeren pflücken, während man in der Hängematte liegt und dem Sonnenuntergang zuguckt. Beweis? Beweis. So, Tarp steht, Hängematte steht. War ein bisschen schwieriger als gedacht. Ich musste mich hier in den Begebenheiten ein bisschen anpassen. Ja, und in der Hitze des Gefechts habe ich das Tarp komplett falsch rum aufgebaut. Also erstmal habe ich es kopfüber aufgebaut. Hier sieht man von innen das Logo. Also ich habe, die Außenhaut ist jetzt in. Vielleicht ist das aber auch so eine Art Spezialtrick. Und dann habe ich, es muss eigentlich immer mit dieser Naht aufgehängt werden. Die muss also quer über die Dings drüber gehen, über die Hängematte drüber gehen. Habe ich auch diesmal anders gemacht. Das ist ein bisschen anders, aber ich finde es ganz geil. Guckt es euch an. Ich denke, heute Nacht werde ich hier ganz gemütlich pennen können. Und so sieht das Ganze dann aus meiner Hängematte aus. Ja, jetzt werde ich noch als nächsten Schritt hier vorne zwischen diesen Bäumen Paracord spannen, wo ich dann so meinen Stuff aufhängen kann, weil hier, wenn hier was runterfällt, im Prinzip finde ich es dann einfach nicht mehr wieder. Rucksack lege ich hinterher unter die Hängematte, damit er trocken bleibt, falls es irgendwie regnet. Aber so, ja, Topf, Messer, Säge, alles Mögliche, was ich nicht brauche, das hänge ich da alles auf. Dann habe ich das alles griffbereit. Dann Feuerholz sammeln. Birkenrinde, muss ich mal gucken, wo ich Birkenrinde herkriege. Also hier sind viele Birken. Und dann, ja, mache ich mir erstmal, glaube ich, einen Kaffee. So, ich habe jetzt meine Leine hier fertig, wo ich Sachen aufhängen kann. Und ups, weil ich das hier eben nicht auf der genau gleichen Höhe habe, habe ich eine kleine Salbe angebaut. Auch ganz gut. Ich lasse es einfach so, passt schon. So, ich werde mir jetzt hier die Feuerstelle herrichten. Dafür mache ich hier oben erstmal ein bisschen sauber. Ein bisschen Stuff weg. Und dann werde ich hier so Steine hinlegen und hier Feuer machen. Und dann werde ich mir ein bisschen Wasser abkochen zum Kaffee. Also Steine holen.
Muss ich echt aufpassen, wo ich hier hintrete. Oh, guck. Die Feuerstelle des kleinen Mannes. Dann suche ich mir jetzt ein bisschen Reisig, wobei viel suchen muss ich eigentlich nicht. Birkenrinde, damit gezondert. Oh, das ging jetzt mal echt super schnell. Birkenrinde, das Zeug drauf. So, und jetzt füttern, füttern, füttern. Ich hole mir jetzt Wasser, dann stelle ich das da einfach drauf und dann koche ich das ab. Ich glaube aber, ich muss es vielleicht gar nicht abkochen. Hier ja, die Seen sind halt ziemlich sauber. Ein bisschen, wie soll man sagen, ein bisschen rostig das Wasser. Aber ist glaube ich nicht so wild. Aber da ich mir ja sowieso einen Kaffee mache, ist es halt ein Nebeneffekt, dass ich es auch gleich nochmal abkoche. So. Hier irgendwie so hinstellen. Deckel drauf. Und ein bisschen warten. Mein Kaffeepulver habe ich einfach so in eine Tasse. Und ich glaube, das Wasser ist auch schon heiß genug. Mal reingucken. Was? Ja. Das reicht. Hier abstellen. Nehmen. Heiß. Selbst durch den Handschuh. Jetzt ist guter Rat teuer. Wie kriege ich jetzt dieses schmackhafte Wasser in meine Kaffeetasse? Pro geht das nach hinten los. Wir wollen es ausprobieren. Ja, Vorsicht, Vorsicht, Vorsicht. Cherry Lady. Geil, geklappt. Heiß. Heiß. Jetzt muss er nur noch ein bisschen ziehen. Kaffeepulver fällt dann nach unten. Und dann wird genossen. Irgendwie brauche ich noch eine Art Tisch. Ich gucke mal, ob ich hier einen flachen Stein finde, der mir als Tisch dienen kann. Sowas. Schon ganz gut. Nehme ich den erstmal mit. Kaffee hinstellen. Super. Äußerst schmackhaft.
Ach, tut das gut. So langsam meldet sich der Magen bei mir. Und ich habe Bock, mir jetzt was richtig Cooles zu machen. Und zwar habe ich mir ein bisschen Mehl mitgenommen, ein bisschen Salz. Und dann mache ich mir einfach mit Mehl und Salz und Wasser so eine Art Teig irgendwie. Und das zusammen mit Blaubeeren. Könnte, glaube ich, ganz geil sein. Ich werde einfach den Deckel von meinem Topf nehmen zum Braten. Und dann versuche ich mir da irgendwelche Fladen drin zu machen und dann hinterher Blaubeeren drauf. Blaubeerpfannkuchen oder so ähnlich. Ich habe jetzt hier einfach ein bisschen Mehl und ein bisschen Salz. Verrühre ich vielleicht jetzt schon mal. Ich habe ein bisschen Rührstock. So. Ich weiß nicht, ob das von der Menge her passt. Keine Ahnung. Ist jetzt ein Experiment. Ein bisschen Wasser. Und rühren. So, jetzt habe ich noch echt erheblich viel mehr Mehl reingemacht. Und langsam fängt es an, so fladenmäßig klar zu gehen, glaube ich. Wie sagt man so schön? Es muss schwer reißend vom Löffel gehen, ne? Ja, ich werde jetzt einfach mal jetzt herausnehmen, mit der Hand kneten. Auch wenn ich gleich voll gematscht bin. Scheiße. Naja, das Resultat zählt, ne? Hinterher. Vielleicht muss ich noch ein bisschen mehr Mehl dran machen. So kann man sich auch die Hände waschen. Das ist ein super Outdoor-Trick. Die sogenannte Teighand. Es geht tief in alle Poren und reinigt dann von innen. So. Jetzt ist es ein schöner Fladen. Jetzt gehe ich Blaubeeren sammeln. Da muss ich hier das Feuer noch mal wieder in Schwung bringen. Und dann kommt der Fladen da rein. Und dann wird lecker gespeist. Hoffentlich lecker gespeist. Ich bin gespannt. Der Tisch ist reich gedeckt. Schon einmal gewendet. Ich glaube, das funzt, das brennt auch nicht mal fest. Yeah. Oh, ich glaube, das ist gleich schon fertig. Sehr rustikal. Dann wollen wir mal probieren. Mal diese Blaubeeren drauf und dann zerdrücke ich die einfach. Oh, das ist gut. Das ist richtig gut.
Geil. Ach, formidable. Das ist jetzt der letzte von 4. Also ich habe aus dem Teig, den ich da angerührt habe, 4 Fladen gekriegt. Und ich bin jetzt darauf gekommen, das Coolste ist, wenn man die Blaubeeren in den Teig so einrollt und dann einfach wie so ein Wrap, ein Blaubeer-Pfannkuchen Outdoor-Wrap, einfach so davon abbeißt. Mm. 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 Gemütlich eingemummelt in meinem schönen Schlafsack und da gucke ich raus und siehe da, zumindest ein kleiner Mini-Sonnenuntergang. Ich weiß nicht, ob das auf der Kamera jetzt so rüberkommt, aber da hinten dieser Wolkenbruch, der leuchtet richtig schön orange. Ja, viel mehr wird es wahrscheinlich nicht. Aber gleich geht die Sonne unter, dann wird es dunkel. Ja, ich gucke mir das ja noch ein bisschen an, das Spektakel. Und dann Augen zumachen, schlummern, schlafen und entspannen. Also, ich sage schon mal gute Nacht. Bis morgen, reingehauen. Ja. Also 14. Alles ruhig. Und weiter schlafen. Guten Morgen. Gut geschlafen. Ist einfach herrlich in der Hängematte. Blick nach draußen. So. Dann quäle ich mich hier mal raus. Ist immer ein bisschen anstrengend, morgens sich aus der Hängematte zu quälen. Let's go. So, alles wieder eingepackt, alles wieder im Rucksack. Ich mache mich jetzt auf zu den anderen Jungs wieder. In die Richtung geht das. Aber ich hatte ja noch gesagt, am Ende des Videos gibt es noch ein kleines Feature. Und zwar habe ich in dieser offenen Wurzel hier von diesem Baum eine kleine Notiz hinterlassen hinter diesem Stein. Da ist meine private E-Mail-Adresse drin. Und wenn ihr diesen Spot findet, schreibt mir gerne, schickt mir gerne ein paar Bilder, können uns ein bisschen austauschen. Wenn ihr am Immeln unterwegs seid und Bock habt auf Geocaching, dann könnt ihr ja diese Location versuchen ausfindig zu machen. Wo genau befinde ich mich? Also wie gesagt, Immeln, Südschweden, ziemlich in der Mitte vom See. Ich kann von diesem Spot aus die Sonne untergehen sehen. Und diese kleine Inselgruppe hat mich an so einen Schneemann erinnert, der Richtung Osten guckt. Alles klar. Dann, ja, ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Wenn ja, lasst gerne ein Like da, lasst gerne ein Abo da. Und dann würde ich sagen, dann sehen wir uns beim nächsten kleinen Abenteuer. Macht's gut. Dann werfen wir noch einen kleinen Blick in unser Camp.
Da sitzen sie. Schön mit Ikea-Tasche. Ja, sicher. Über die Nacht. Geil.